Habt ihr letztes Jahr im Frühjahr eigentlich schon alle ganz brav unterschrieben bei dem Volksbegehren „Rettet den Ohnwurzler“? Moment einmal, das hat doch geheißen: „Rettet die Bienen.“ Nein, das hat geheißen: „Rettet den Ohnwurzler.“ Da geht's um das Insektensterben insgesamt, net bloß allewei um die Bienen. Ja? Und der Ohnwurzler ist ein sehr, sehr nützliches Insekt. Ja? Der frisst zum Beispiel Schmetterlingsraupen und Blattläuse. Ja, Moment einmal. Jetzt, wenn ich einen Ohnwurzler rette, dann bringt ja der andere Insekten um. Da ist ja dann gar nichts gewonnen. Was? Ja, und wenn ich einen Ohnwurzler umbring, dann rette ich damit andere Insekten, zum Beispiel Schmetterlinge. Ja, das gefällt mir schon viel besser. „Rettet die Schmetterlinge.“ Ja, ganz klar. Ja. Das gefällt dir wieder besser. „Rettet die Schmetterlinge.“ Ja, da flippt so, bei Bienen und Schmetterlinge, da flippt man so aus, aber kein Mensch hat ein Herz für den Ohnwurzler. Ja, wenn zu dir einer sagt: „Hey, was bist denn du für eine Kessebiene? Hm? Du bist aber ein süßer Schmetterling.“ Ja, da geht das Ei auseinander. Ja. Und wenn zu dir jetzt einer sagt: „Hey, was bist denn du für ein frecher Ohnwurzler? Dermaßen dreckige Kellerassel.“ Was? Bissige Stanzen, lästiger Bremer. Ja, siehst du, bloß weil die Viecher keiner mag, werden die nicht gerettet, oder was? Das ist doch ungerecht, das ist total verlogen, oder? Das ist überhaupt alles total verlogen mit dem ganzen Umweltschutz, oder findest du nicht auch? Da heißt es doch allewei, mir müssen endlich was tun. Da sind wir uns doch alle einig, oder? Wirklich, beim Thema Klimawandel, da sagen wir doch alle, mir müssen endlich was tun. Aber wenn man so was sagt, dann meint man sich doch nicht selber. Dann meint man doch allewei die anderen. Ja, das ist genauso, wenn du zum Beispiel sagst, mir müssen mal wieder mal das Auto aussauen. Ja. Da meinst du dich ja nicht selber, da meinst du aber die. Ja, ja, genau. Ja, ja. Und genauso ist es da bei dem Thema. Mir müssen mal was für den Umweltschutz tun. Genau. Gegen den Klimawandel. Jawohl. Gegen die sexuelle Enthaltsamkeit. Ja. Das ist bloß ein weiteres Beispiel für ein Thema, wo man sich auch oft selber nicht angesprochen fühlt, gell? Aber das Prinzip hast du jetzt verstanden, verstehst? Wir haben unterschrieben und die anderen, also in dem Fall jetzt die Landwirte, die müssten jetzt was tun. Aber Moment einmal, dafür haben die Bauern nicht unterschrieben. Was? Ja, dass das Prinzip doch ausgeht. Warum? Ja, jeder muss was für den Umweltschutz tun. Wir haben unseren Beitrag schon geleistet. Wir haben unterschrieben. Jetzt sind die anderen dran. Du, aber sag einmal, wie schaut denn das dann aus mit einer Kreuzfahrt? Wenn wir was für den Umweltschutz tun möchten, dann dürfen wir auch keine Kreuzfahrt mehr machen. Kreuzfahrt? Ja, ja, ja. Ja, Kreuzfahrt, die können wir jederzeit wieder machen. Eine Kreuzfahrt, das ist ja ganz was anderes. Ach so. Ja, eine Kreuzfahrt, die machen wir schon wieder, weil die anderen, die tun's auch. Wir haben jetzt eine Kreuzfahrt gemacht, so wie die allermeisten. Man gönnt sich ja so vieles heut, man kann es sich ja leisten. Luxus pur, all inclusive, wer will denn das schon missen? Dass das so umweltschädlich ist, das konnten wir nicht wissen. Beim Wegfahren haben wir gewungen. Es hat zwar ein bissel gestungen, ein bissel war's uns zwider, aber nächstes Jahr fahren wir wieder, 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 nächstes Jahr fahren wir wieder, AIDA, AIDA, nächstes Jahr fahren wir, AIDA, AIDA, nächstes Jahr fahren wir wieder, AIDA, AIDA, die anderen, die tun's auch. 'S Buffet war gut und reichhaltig, doch waren mir ganz baff. Da fressen se alle ungeniert alles wie ein Schnauderaff. So eine Rücksichtslosigkeit, die lasst mer uns nicht gefallen. Ja, denen zeigen mer's gleich, indem wir acht Gänge holen. Am Buffet is nix mehr überblieben. Mir haben zwar die Hälfte wieder gspieben, a bissel war's uns zwider, aber nächst Mal machen mer's wieder. Ida, ida, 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 die andern, die tun's a. Heit machen mer einen Landausflug. Man will ja auch was sehen. Wir sind ja nur zur Bildung hier, das müssen wir gestehen. Doch die Idylle täuscht uns sehr, verstopft sind alle Gassen. Die Einwohner, die flüchten vor den ganzen Menschenmassen. Und jeder Tourist bringt statt Geld bloß sein Mist. Und jedes Jahr wird es schlimmer. Na, so was macht mer nimmer. Aida, Aida, du siehst uns nimmer wieder. Aida, Aida, so kann's nicht weitergehen. Aida, Aida, du siehst uns nimmer wieder. Aida, Aida. Nächstes Jahr fahren wir mit MSC.